An der Belgischen Universität Ghent dürfen sich Literaturstudenten ab diesem Wintersemester mit den Texten der US-Sängerin Taylor Swift beschäftigen, neben Werken von William Shakespeare und anderen Größen der englischen Literatur. Swift mache in ihrer Musik häufig Anspielungen auf literarische Texte, so die Hochschule. Ihre Songs hätten sich unter anderem auf der Große Gatsby, Peter Pan, Alice im Wunderland oder Romeo und Julia bezogen. Swift nutze außerdem eine Vielzahl von Texttechniken, die jahrhundertealte Wurzeln in der englischen Literatur haben.